Hey people of God, thank you for joining us today as well. I hope you are blessed. Today's sermon is about focus. Focus on what God has for you in your life. Sometimes we look at the things in our past, but God wants us to look at the things He has for us in the future. Today's service, God has blessed many people. We're going to let you watch a little bit in front of the sermon so that you can also feel how God was moving during that time. I hope that the sermon is a blessing for you. Keep watching. Just before I came to the front, a sister came and just shared something. Bevor ich hier nach vorne kam, hat eine Schwester mir was mitgeteilt. She said that she just came into this place. Sie sagte, sie kam hier in das Haus. And she felt like how God's presence just overwhelmed this place. Und sie sagte, sie empfindet, hat den Eindruck, wie Gottes Gegenwart einfach da ist. It was just like a wave coming over everyone. Wie eine Welle, die über jeden Einzelnen kam. And this is what God has called us for. Und das ist, wofür Gott uns auch gerufen hat. This is where you see that he loves you. Und daran seht ihr, dass er euch liebt. By his presence. Durch seine Gegenwart. Shall we close our eyes? Lass uns unsere Augen schließen. Let the Holy Spirit move. Lass den Geist Gottes einfach in deinem Herzen wirken. Nobody has to touch you. Jesus himself is in this place. Niemand anderes wird dich berühren, Gott selbst berührt dich. Open your heart. Öffne dein Herz. Stretch yourself out towards him. Und strecke dich aus nach Gott. Whatever you need, he can give it to you. Alles, was du brauchst, kann er dir geben. He can take away your burden. Er kann deine Last hinwegnehmen. He can give you what you need in your life. Er kann dir das geben, was du gerade brauchst. Just enjoy his presence. Genieße seine Gegenwart. Hallelujah.
fear about your future. Jemand, der gerade Angst hat bezüglich seiner Zukunft. Jesus sagt, don't worry. Jesus sagt, fürchte dich nicht. I am with you. Ich bin mit dir. I will give you the wisdom. Ich gebe dir Weisheit. I will prepare the way. Ich bereite den Weg. And I will be your God. Ich werde dein Gott sein. Do not be scared. Fürchte dich nicht. Your future is in my hand. Deine Zukunft ist in meiner Hand. Walk in my will. Wandle in meinem Willen. And I will lead you in a miraculous way. Ich werde dich auf eine wunderbare Weise leiten. Things you have not imagined. Dinge, die du nicht dir vorstellen konntest. I will do in your life. Ich werde dir ein neues Leben geben. Some people are discouraged in their ministry. Einige sind entmutigt in their ministry. In ihren Diensten. He's saying, continue to do your work. Und er sagt, komm zurück zu mir. Continue to do your work. Du deine Arbeit. You're doing it for me. Du tust es für mich. You're doing it for my kingdom. Du tust es für mein Königreich. You're not doing it to please anyone. Nicht jemanden zufriedenzustellen. You're there to please me. Du bist da, um mich zu ehren. I will lift you up at the right time. Und ich werde dich erheben zur richtigen Zeit. I see one more person standing up and falling. Standing up and falling. Eine Person, die aufsteht und immer wieder fällt. Again and again, you're standing up and you're falling. Du stehst und du fällst. And you don't see any improvement in your life. Und du siehst keinen Fortschritt. When everyone looks at you, it looks like you're standing. Und wenn alle auf dich schauen, sieht es so aus, als würdest du stehen. But actually you are fallen. Aber du fällst. But God wants you to stand in His presence. Aber Gott sehnt sich danach, dass du in seiner Gegenwart bist. And fall down and kneel down in His presence. Und dich hinkniest in seiner Gegenwart. Give yourself completely to Him. So dass du dich selbst ihm total auslieferst. Put your ego away. Dass du deinen Egoismus weglegst. Your pride away. Deinen Stolz hinweg. And lay it down in front of Him. Und dass du es vor ihm legst. And He will make you stand. Und er wird dich aufstehen lassen. He will make you stand, says the Lord. Er wird dich aufstehen lassen. You will not fall again. Und du wirst dann nicht fallen. Thank you for your presence, Jesus. Danke dir, Jesus, für deine Gegenwart. Pray that you may continue to speak to us. Sprich weiterhin zu uns. Speak into our lives. Sprich in unser Leben hinein. Let us understand what you want us to do. Lass uns verstehen, was du tun willst. In the mighty name of Jesus, we pray. Im Namen Jesus beten wir. Amen. Amen. Shall we give God a big clap offering? Today I want to share to you about forgetting the past. Ich möchte heute mit euch teilen, dass ihr die Vergangenheit vergisst. This is what God wants to tell this church today. Und das ist, was Gott heute unserer Gemeinde mitteilen möchte. See, I'm making something new. Ich werde etwas Neues schaffen. He's going to do something new in this place. Er wird Neues hier an diesem Ort auch schaffen. We may not see it, vielleicht sehen wir es gerade nicht, but he's begun, aber er hat bereits angefangen. He is our God creator. Er ist unser Schöpfer Gott. He is going to create something new. Er wird etwas in dir kreieren.
He's saying, but forget all that what has happened. Und er sagt, vergiss alles, was passiert ist. It is nothing compared to what I am going to do in your life. Es ist nichts im Vergleich zu dem, was ich tun werde. It is nothing compared to what he is going to do in our lives. Es ist nichts im Vergleich zu das, was er in unserem Leben tun wird. He is going to create something new in each and everyone's life in this place. Er wird in jedem einzelnen Menschenleben hier etwas Neues kreieren. And today I want this church to understand that we need to change our focus. Und heute möchte ich, dass wir als Gemeinde verstehen, dass ändern müssen. Change our focus. Dass wir unseren Fokus verändern that müssen. We do not look at the past, dass wir nicht auf die Vergangenheit schauen. But we start looking ahead. Sondern dass wir weiter vorausschauen. It's the verse 18, it says, forget the former things. Es ist der Vers 18, wo es dort heißt, denk nicht mehr daran, was war. Forget the former things and do not dwell on the past. Und grübelt nicht mehr über das Vergangene. Quit looking behind. Hört auf das zurückzuschauen, sondern schaut nach vorne. It is enough of the time looking back and thinking about all that has happened in our life. Es reicht über die Zeit, wo wir über unsere Vergangenheit nachgedacht haben. But we have to look forward. Aber es ist wichtig, dass wir vorwärts schauen. We have to have a clear focus. Dass wir einen klaren Fokus haben. We have to change our focus from looking behind to look forward. Dass wir unseren Fokus verändern von Rückschauen auf Vorschauen. If you continually look behind, then you don't know where you are walking. Wenn du immer wieder nach hinten schaust, dann weißt du nicht mehr, wie du vorwärts gehst. But when you look forward, then you will know where you are stepping into. Aber wenn du vorwärts schaust, dann weißt du, wo du hineingehst. Look at your neighbor and say, change your focus. Sag mal deinen Nachbarn, verändere deinen Fokus. Change your focus. Verändere deinen Fokus. Quit looking behind. Hör auf, nach hinten zu schauen. Start looking ahead. Sondern schaue vorwärts. Today God wants you to understand that the things that are ahead of you are going to be miraculous. Und Gott sagt heute auch, dass Dinge passieren werden, im Vorwärts gehen. God is going to use you mightily for the things that he's going to do. Wunderbare Dinge, wie Gott dich auch mächtig gebrauchen wird und kann. But don't hold your past in your life. Aber halte nicht an der Vergangenheit in deinem Leben don't fest. Don't hold on to the things that has happened in your life. Halte nicht an die vergangenen Dinge fest. Don't hold on to the past victories in your life. Und halte auch nicht an die alten Siege in deinem Leben God fest. God wants you to give you every day a new victory. Gott möchte dir jeden Tag einen neuen Sieg geben. A new victory in your life. Einen neuen Sieg in deinem Leben. Many times we speak about the old victories. Manchmal reden wir über die vergangenen Siege. But God wants you to give you a victory today. Aber Gott möchte dir heute auch einen Sieg geben. The Israelites, they had many victories in their life. Die Israeliten hatten unendliche Siege in ihrem Leben. But in this chapter 43. Aber hier im Kapitel 43. They found themselves being captives in a foreign land. Finden sie sich vertrieben in einem anderen Land. And they were looking for the country, for the promised land. Und sie schauten immer wieder auf das verheißene Land. But they were thinking about the victories God gave them. Und sie dachten darüber nach, sie gedenken an die Wunder Gottes. God gave them a victory to leave Egypt. Zum Beispiel der Sieg aus Ägypten heraus. God gave them a victory to enter to Canaan. Gott gab ihnen einen Sieg in Kanaan hineinzugehen. God gave them a victory against strong warriors. Ein Sieg gegen mächtige Heeresmächte. He gave him victory even though the country was split apart. Selbst den Sieg hat der Herr gegeben, wo er das Rote Meer geteilt but hat. But now they are in a captivity. Und nun sind sie in einer Gefangenschaft. Now they are far away from the promise that God has given to them. Nun sind sie weit entfernt von der Verheißung, von dem Versprechen, was Gott gab. And all their old victories couldn't do anything for him. Und all ihre alten Siege konnten nun jetzt nichts mehr für sie but tun. God is saying, I'm doing something new. Aber nun sagt er, ich tue etwas Neues. A new victory ein in your neuer life. Sieg. A new miracle ein in your neues life. Wunder in deinem Leben. A new work I'm going to start eine neue in Arbeit in dir. The question is not what God has done in your life. Die Frage ist nun nicht, was Gott in deinem Leben tat. The question is, what is God doing right now in your life? Sondern was Gott gerade hier und jetzt in deinem Leben stop tut. Stop holding your past. Halte nicht fest an deiner Vergangenheit. Even if it might be a victory, auch wenn es vielleicht wie ein Sieg war, the old victory, the victory in your past, is not going to do anything in your present. Der alte Sieg wird nichts mehr in der Gegenwart nutzen. Is God still doing something right now in your life? Aber tut Gott gerade etwas in deinem Leben?
What is that you want him to do right now in your life? Was willst du, was Gott wirklich in deinem Leben tut? We must understand that we shouldn't also hold on to our failures. Wir müssen auch verstehen, dass wir nicht festhalten an unseren Verfehlungen. Do not allow the failures to possess you. Dass die Niederlagen dich nicht in Besitz nehmen. The verse says, do not dwell on the past. Der Vers sagt, haltet nicht fest an Vergangenes. Many times we hold on unto our failures. Oftmals halten wir fest an den Niederlagen unserer Vergangenheit. And it is holding us back in order to move forward. Und sie halten uns zurück, stattdessen können wir nicht vorwärts gehen. But God is saying, do not dwell onto the past. Und sagt Gott, halte nicht fest an der Vergangenheit. The Israelites, they failed miserably. Die Israeliten haben miserabel abgeschnitten Every gehabt. Time God blessed them. Jedes Mal, als Gott sie segnete. They returned evil things to them. Sie haben immer wieder bösartige Dinge hineingelassen. We just sang, every blessings you pour out, I will turn into praise. Und we just sang, every blessings you pour out, I will turn into praise. Und wir sagten, jeden Segen, den du gibst, Herr, den werde ich als Lobpreis dir entgegenbringen. But we see how the Israelites, that the blessings that God gave them, they failed them and they just give evil things back to aber God. Aber wir sehen, wie der Segen Gottes zwar auf sie kam, aber sie trotzdem bösartige Dinge in ihrem Leben hineingelassen haben und Niederlagen begegneten. God gave them a temple. Gott gab ihnen auch einen Tempel. But they gave him idol worship. Aber sie haben dort im Tempel Götzen. God gave them the truth. Er hat ihnen die Wahrheit dargelegt. But they lived and they proclaimed a lie. Sie lebten und führten die Lüge ein. God gave them commandments. Er gab ihnen Gebote. And they lived like they were just suggestions. Und sie lebten einfach so vor sich hin. God gave them wealth. Gott gab ihnen Gesundheit. But they used to abuse the poor. Aber sie wurden, sie dachten, sie sind arm. Sie sagten auch den Reichtum. God gave him himself. Er hat sich selbst ihnen gegeben. But they gave him nothing except rejection. Aber nichts als Ablehnung haben sie ihm gegeben. The Israelites didn't deserve anything. Die Israeliten haben in dieser Hinsicht nichts verdient. They didn't receive any. They didn't like. They weren't worth to receive anything from God. Sie waren eigentlich gar nicht mal würdig, die Dinge von Gott in Anspruch zu nehmen. But yet he still loved them earnestly. Aber weil Gott sie trotzdem noch liebte. And he wanted to help them and change them. Und ihnen helfen wollte und sie verändern wollte. Notice God's message. Schaut, was Gott hier. Forget the former things. Er sagt, vergisst, was vergangen ist. Do not dwell on the past. Und wandelt nicht in den Vergangenen. See, I'm doing a new thing. Siehe, ich werde etwas Neues tun. God wasn't condemning their past. Gott hat nicht ihre Vergangenheit verdammt. They could not change it. Sie konnten es nicht verändern. Our past we cannot change. Unsere Vergangenheit können wir nicht verändern. Look at your neighbor and say, your past you cannot change. Sag mal deinen Nachbarn, deine Vergangenheit kannst du nicht verändern. It is something everyone knows. Es ist etwas, was jeder Mensch doch weiß. But maybe we don't understand it. Manchmal verstehen wir es nicht. We cannot change our past. Wir können nicht unsere Vergangenheit verändern. But we can change our future. Aber wir können unsere Zukunft verändern and lassen. God wanted to let them go away from the past. Und Gott wollte, dass sie wegkommen von der Vergangenheit. And he's trying to tell them, I'm making something new in you. Und nun sagte diese Verheißung, ich werde etwas Neues in euch schaffen. In Isaiah 55 verse 7 it says. In Jesaja 45 Vers 7 heißt 55 es. 55:7. Let the wicked forsake his way and the evil man his thought. Let him turn to the Lord and he will have mercy on him and to our God, for he will freely pardon. In Jesaja 55 Vers 7 heißt es, der Gottlose soll seinen Weg verlassen und der Übeltäter von seinen Plänen abziehen. Zum Herrn umkehren, damit er sich seiner erbarmt. Ja, bekehrt euch zu unserem Gott, denn bei ihm ist viel Vergebung. Yes, turn to our God, for he will forgive generously. Ja, bekehrt euch zu Gott, denn bei ihm ist viel Vergebung. God is a forgiving God. Unser Gott ist ein vergebender Whatever Gott. Has happened in your past, egal, was auch in deiner Vergangenheit he wants war, to forgive you. Er will dir vergeben. And he forgot it. Und er vergisst es. Why are you still reminding? Wieso erinnerst du dich immer wieder daran? Why are you still remembering yourself? Wieso bringst du das immer wieder hervor? About the things that has happened in your past. Die Dinge, die in der Vergangenheit stattgefunden haben. When the God himself has forgiven you and forgotten about it. Wenn Gott selbst doch die Dinge vergeben und vergessen Why hat. Are you still remembering the
failures, the mistakes you have done in your life? Wieso bringst du es immer wieder in Erinnerung, diese Niederlagen? God is saying, do not dwell on the past. Und Gott sagt uns heute auch, dass wir nicht in der Vergangenheit wandeln sollen. Have new faith. Sondern neuen Glauben wieder schöpfen. Have new faith. Neues Vertrauen schöpfen. Have new faith. Neuen Glauben. You cannot live on your life on yesterday's faith. Wir können nicht von dem gestrigen Glauben ausleben. We have to have faith, new faith every day. Es ist wichtig, dass wir immer wieder einen Glauben haben, der von Tag zu Tag neu im Nehmen ist. Israelites experience spiritual blessings through the history. Die Israeliten haben durch die Geschichte geistliche Segnungen empfangen. Crossing the Red Sea. Sie haben beispielsweise das Rote Meer durchquert. Conquering the promised land of Canaan. Sie haben beispielsweise Kanaan, das verheißene Land, geerbt. Building the temple. Sie haben beispielsweise den Tempel Gottes gebaut. The children of Israel, they have seen God's hand moving and working mightily. Die Kinder Gottes aus dem Volk Israel haben die mächtige Hand Gottes gesehen. But yet that faith they had back then couldn't do anything for the problem they're having right now. Aber der Glaube, den sie damals hatten, konnte sie nicht in der Gegenwart führen. The faith you have when you are in a good time. Der Glaube, den du vielleicht hast in einer guten Zeit. The faith you have when everything is going well. Der Glaube da, wo doch alles gut läuft. May not be the same faith when you are in the midst of problems. Ist nicht derselbe Glaube, wenn du mitten unter den Stürmen bist. That's why we need to understand that we have to have every day a new faith. Deshalb ist es wichtig, dass wir verstehen, dass wir jeden Tag einen neuen Glauben in ihm brauchen. We cannot live on the yesterday's faith. Wir können nicht auf den gestrigen Glauben aufbauen. Our old faith is not sufficient enough. Unser alter Glaube ist nicht lange vielleicht haltbar. To deliver us from our present problems. Um uns von den gegenwärtigen Problemen zu befreien. Have new faith. Hab neuen Glauben. Psalm chapter 85:6-8 says. In Psalm 85 6 to 8, it says, will you not revive us again, that your people may rejoice in you? Show us your mercy, Lord, and grant us your salvation. I will hear what God, the Lord, will speak. Und dort steht geschrieben, wieso so klein? Willst du uns nicht wieder neu beleben, damit dein Volk sich an dir erfreuen kann? Herr, lass uns deine Gnade schauen und schenke uns dein Heil. Ich will hören, was Gott, der Herr, reden wird, denn er wird Frieden zusagen zu seinem Volk und seinen Getreuen. He will revive us again. Er wird uns wieder beleben, so that we may rejoice, so dass wir uns freuen können, and he will grant his salvation, so dass wir uns in der Rettung erfreuen. This Lord will speak and we will listen. Der Herr wird reden und du wirst hören. We will walk in his ways. Wir werden in seinem Wege wandeln. We will have a changed focus. Wir werden einen veränderten Fokus auf ihn haben. Look at your neighbor and say, change your focus. Sag mal deinen Nachbarn, verändere deinen Fokus. Secondly, clarify your focus. Zweitens, kläre deinen Fokus. Clarify your focus. Mach es klar. Have a clear focus. Hab einen klaren Fokus. It is important that we understand that what God wants for us. Es ist wichtig, dass wir verstehen, was doch Gott von uns will. The Bible says, forget the former things. Die Bibel sagt, vergiss das Vergangene. Do not dwell on the past. Wandel nicht in dem Vergangenen. See, I am doing a new thing. Siehe, ich tue etwas Neues. See, I am doing a new thing. Siehe, ich tue etwas Neues. See, I'm doing a new thing. Siehe, ich tue etwas Neues. See, I'm doing a new thing. Siehe, ich tue etwas Neues. Do you see it? Siehst du es? Do you have a clear vision? Hast du eine klare Vision dafür? Do you have a clear focus? Hast du einen klaren Fokus dafür? In the Hebrew it says yadeh. Im Hebräischen heißt es yada. It says it means to know by seeing. Und das heißt etwas wahrnehmen durch unsere Sinne. To know by seeing. Wahrnehmen durch das Sehen. So that we know by seeing what God is going to do. So dass wir durch das Sehen begreifen, was Gott wirklich vorhat. The children of Israel had a choice. Die Kinder Israels hatten eine Entscheidungsfreiheit. They could view their past and the problems. Sie konnten ihre Vergangenheit sehen, sie konnten das festhalten. Or they could see what God sees in them. All das aber auch sehen, was Gott in ihnen sieht. He's saying, I'm making a way in the desert. Und er sagt, ich ebne euch einen Weg in der Wüste. As streams in the waste. Ströme in der Öde. There you see a way in a desert. Und er sagt, einen Weg innerhalb der Wüste. I don't know how many of you have been in the desert. Ich weiß nicht, wie viele von euch schon mal in einer Wüste waren. I have been last year in a desert. Ich war letztes Jahr in einer Wüste. We went to Dubai and we took a cruise there. Wir waren in Dubai und sind rumgefahren. And the
guy who was the tourist leader. Und dort derjenige, der als Guide, ein Führer. He didn't know where we were. Er wusste nicht, wo wir selbst waren. Suddenly we got lost in the middle of the desert. Plötzlich wurden wir mitten und in dieser Wüste. Ja, wir waren verloren. Everyone started to panic. Jeder wurde irgendwie panisch. They didn't know what is going to happen. How are we going to turn out? Niemand wusste, wie kommen wir doch zurück. We're supposed to stay there for half an hour. Und das schien so, ja, wir waren da ungefähr für 30 Minuten. We're supposed to stay there, but we ended up staying there for more than 3 hours. Und wir, ja, es schien so, dass wir da erst mal 30 Minuten sein würden, aber wir blieben da letzten Endes über 3 Stunden. Nobody knew how to get out from the desert. Niemand wusste nämlich, wie wir aus dieser Wüste herauskommen. Because there is no way. Denn es gab keinen Weg. There is no way in the desert. Es gab keinen richtigen Everything Weg. Everything looks the same. Alles sah gleich aus. And God is saying, in that desert, I will make a way for you. Und nun sagt Gott, ich mache dir einen Weg innerhalb der Wüste. It may look like there's no way out of your problem. There's no way in your life that you're going to receive something. But God is saying, I'm going to make a way in your desert. Manchmal sieht es so aus, dass wir nicht verstehen, wo wir sind, aber Gott sagt, innerhalb der Wüste ebne ich dir einen Weg. Streams in the wasteland. Und er sagt, Ströme. Streams in the wasteland. Ströme im öden Land. When nothing can come out, God is going to make something go out. Wo nichts vielleicht wachsen kann, sagt Gott, ich lasse es wachsen. Maybe you have been rejected, but God is going to use you to bring streams in this world. Vielleicht wurdest du abgelehnt von Menschen, aber Gott wird dich zu Strömen werden. Maybe some people have pushed you to the side, but God is going to bring streams out of your life. Vielleicht haben dich Menschen zur Seite geschoben, aber Gott wird lebendige Ströme hervorströmen lassen. Lebendige Ströme werden Streams of living water will come out of you. Ströme des lebendigen Wassers. Streams of versus the wasteland. Ströme in einem öden Land. We need to understand how God sees. Es ist wichtig zu verstehen, wie Gott doch uns sieht. See yourself as God sees you. Schau, wie Gott dich selber sieht. It is important that we understand how God looks at us. Es ist wichtig zu verstehen, wie Gott auf uns sieht. In Romans chapter 8 verse 1 and 2 it says. In Römer Kapitel 8 und 2 heißt es. So now there is no condemnation for those who belong to Jesus Christ. Und dort heißt es, da gibt es keine Verdammnis für die, die in Christus sind. And because you belong to him, the power of the life-giving spirit has freed you from the power of sin that leads to death. Die Macht des Geistes, der Leben gibt, hat dich durch Christus der Sünde befreit, die zum Tod führt. There is now no condemnation. Es gibt nun keine Verdammnis. For Jesus Christ has delivered us. Denn Jesus Christus hat uns befreit. He has set us free. Er hat uns freigesetzt. From sin in our life. Von Sünde in unserem Leben. There's no more condemnation. Es gibt keine Verdammnis. The devil will come into your life and say you are a sinner. Der Widersacher wird kommen und dir sagen, du bist ein Sünder. He will remind you of your past. Er wird dich daran erinnern von den vergangenen Sünden. But what do you need to do when the devil comes into your life? Aber woran du denken musst, wenn der Satan zu dir kommt? You need to talk to the devil and say and remind him of his future. Du musst ihn daran erinnern, wie seine Zukunft aussieht. If he reminds you of your past. Wenn er dich an deine Vergangenheit erinnert. Remind the devil of his future. Erinnere ihn an seine Zukunft. For we do not look at the past. Denn wir schauen nicht auf die Vergangenheit. But we look ahead. Aber wir schauen vorwärts. And we will have a clear vision. Und wir werden eine klare Vision haben. And we will see how God sees. Und wir werden sehen, wie Gott uns sieht. In Colossians 1, 21, 22 it says. In Kolosser Kapitel 1, Vers 20, 21 heißt es. This includes you who were once far away from God. You were his enemies, separated from him by your evil thoughts and actions. Yet now he has reconciled you to himself through the death of Christ in his physical body. As a result, he has brought you into his own presence and you are holy and blameless. As you stand before him without a single fault. Und dort heißt es auch, ihr einst entfremdet und bösen Werken hat er jetzt versöhnt seines Fleisches durch den Tod, um euch heilig und tadellos und unverklagbar darzustellen vor seinem Angesicht. Now we stand holy and blameless. Und nun stehen wir unverzagt vor ihm. Without a single fault. Ohne eine einzige Klage an uns. Amen.
Isn't that amazing? Ist das nicht wunderbar? We stand in front of him. Wir stehen vor ihm. Without a single fault. Ohne einen Fehler. When you stand in front of the mirror. Wenn du vor dem Spiegel stehst. We find ourselves so many faults in us. So viele Fehler finden wir an uns. But when the most holy God comes to this, when we stand in his presence. Aber wenn der heilige Gott, wenn wir in seiner Gegenwart sind. When we are brought into his own presence. Wenn wir in seine eigene Gegenwart hinein. The word is saying we will stand holy and blameless. Sagt das Wort Gottes, wir werden heilig und tadellos vor ihm stehen. Without a single fault. Ohne einen kleinen Fehler vor ihm. Because of Jesus Christ. Wegen Jesus. Because of his sacrifice. Wegen seiner Aufopferung. Even though we had to be separated by our sin, he came and reconciled everything through the death of Jesus. Obwohl wir von ihm getrennt waren, kam Jesus, um die zerbrochene Beziehung wieder her. There is power in the blood of Jesus. Und da ist Kraft in dem Blut Jesu. God, devil will try to separate you from it. Der Teufel wird dich immer wieder versuchen, von diesen Dingen zu trennen. But understand the truth today. Aber versteh die Wahrheit heute. Whenever you find yourself in a misery. Immer wenn du dich in einem miserablen Zustand wiederfindest. You are blameless and holy and without a single fault in his presence. Tadellos und heilig vor ihm stehen. Because God doesn't look at us, but he looks at the blood of Jesus covered in us. Denn Christus schaut nicht auf uns, sondern auf seinen Sohn, dessen Blut uns bedeckt. So don't look at yourself in your own view, look at yourself in God's view. Schau nicht auf dich selber, auf dein eigenes Fleisch, sondern schau auf Christus in dir. Look at your possibilities, how God sees them. Schau auf die Möglichkeiten, wie Gott die doch sieht. See your possibilities as God sees them. Die Möglichkeiten, wie Gott sie sieht. In 2 Corinthians 3, verse 17 and 18 it says, in 2. Korinther Kapitel 3, for the Lord is the Spirit, and wherever the Spirit of the Lord is, there is freedom. Denn Gott ist Geist, und da wo sein Geist ist, da ist Freiheit. So all of us who have had the veil removed can see and reflect the glory of the Lord. Und wir haben alle die Herrlichkeit Gottes. And the Lord, who is the Spirit, makes us more and more like him as we are changed into his glorious image. Und der Geist Gottes erneuert uns in seinem Ebenbild von Herrlichkeit zu Herrlichkeit. He's making us more and more in his image. Er macht uns mehr und mehr seinem Bild ähnlich. Into his glorious image. In sein herrliches Ebenbild. There was once a veil. Es gab einmal eine Mauer. But through Jesus Christ that veil was torn apart. Aber durch Jesus Christus wurde es zersprengt. And that veil, Vorhang. That veil was torn apart. Und dieser Vorhang wurde zerrissen. And because of that separation, we can come into his glorious image. Und weil der Vorhang nun zertrennt ist, können wir den Herrn begegnen. God is able to transform you. Und Gott kann dich verändern. He can transform your deserted areas in your life. Er kann die trockenen Gebiete deines Lebens transformieren. Into blessings and abundance. In Segen im Überfluss. God can take a dried up useless life. Er kann unnützes Leben nehmen and transform life of purpose and grace. Und er kann dieses Leben in eine Berufung hineinbringen durch seine Gnade. And that's what he can do with his glorious power. Und das ist das, was er kann durch seine Kraft. So what we need to do? Also, was können wir dazu beitragen? We need to commit ourselves to God's plan. Es ist wichtig, dass wir uns hingeben. We need to commit ourselves to God's plan. Dass wir uns hingeben dem Plan Gottes. To give everything what we have towards him. Alles, was wir haben, the Israelites were crying. Die Israeliten weinten. But then they were ready to give everything towards God. Und dann waren sie bereit, alles hinzugeben. They were ready to move in his will. Sie waren bereit, dann in Gottes Willen zu gehen. The word is saying, I'm doing a new thing. Das Wort Gottes sagt, ich tue etwas Neues. Now it springs up. Und jetzt fängt es an. Do you not see it? Seht ihr es nicht? I am making a way. In the desert and streams in the wasteland. In der Wüste und Ströme in der Öde. God is already doing something. Und Gott tut bereits. But are you in his will? Aber bist du in seinem Willen? Are you ready to let the Creator do something new in your life? Bist du wirklich willig, dass der Schöpfer Gott etwas tut in deinem Leben? He has created the whole world. Der Herr hat alles geschaffen. Why do you not have that faith that he will create something small in your life? Wieso hast du nicht den Glauben, dass er etwas kreieren kann in deinem Leben?
selben Leben. Just live in his will. Lebe in seinem Willen. And let him just move and let him just walk in that perfect will. Lass ihn wandeln, lass ihn dich hinziehen in seinen Willen. In Romans chapter 12 verse 2 we read. In Römer Kapitel 12 Vers 2 lesen wir: Do not copy the behavior and customs of this world, but let God transform you into a new person by changing the way you think. Then you will learn to know God's will for you, which is good and pleasing and perfect. Und dort heißt es: Deshalb orientiert euch nicht am Verhalten und an den Gewohnheiten dieser Welt, sondern lasst euch von Gott durch die Veränderung eurer Denkweise in neuen Menschen verwandeln. So if you want to move in his perfect will. Also wenn du wirklich in Gottes perfekten Willen hineintreten willst. Then do not copy the behavior and customs of this world. Dann passt dich nicht dem Wettlauf und Zeitlauf unserer Welt an. Whatever the world says, it doesn't have to happen with us. All die Meinungen und die Aussagen der Welt, das heißt, es ist keine Aussage über dich. Just because the world is doing something doesn't mean that we have to do the same thing. Nur weil die Welt etwas tut, heißt es nicht, dass wir es tun müssen. The Bible says, do not be customs of this world, but let God transform you into a new person. Das Wort Gottes sagt, wir sollen keine Sklaven dieser Welt sein, sondern erneuert durch seinen Geist. By renewing our mind every day. Durch die Erneuerung unserer Gesinnung. When you stand up every day, renew your mind. Jeden Tag, wenn du aufstehst, lass deine Gedanken erneuern. And you will be transformed. Und du wirst merken, wie Gott dich transformiert. And the Bible says, then you will learn to know God's will for you. Und dann sagt die Schrift, dass du erkennen wirst, was der Wille Gottes für dein Leben ist. You will understand. Dann wirst du verstehen. Many times we ask God, what is your will in my life? Oftmals fragen wir Gott, was ist der Wille? But our behavior is like copying what the world is doing. Aber unser Verhalten ist oft so wie die der Welt. But when we do not copy the world and let God transform our mind. Aber wenn wir uns nicht der Welt anpassen und die Gesinnung wirklich Gott verändern lassen. The word is saying, then you will learn to know God's will. Dann sagt das Wort Gottes, dann werden wir erkennen, das was gut ist und seinen Willen entspricht. Which is the perfect will of God. Was der vollkommene Wille Gottes ist. If you want to know the perfect will of God. Wenn du wirklich den vollkommenen Willen Gottes erkennen willst. Let your life be transformed. Dann lass doch dein Leben transformiert werden. Let it be transformed. Lass es transformiert werden. Every day be a transformer. Jeden Tag ein Transformer sein. Just transform yourself every day. Jeden Tag sich. Don't hold on to the old thought. Halte nicht an den alten Gedanken fest. Have new thoughts every day. Habe neue Gedanken jeden Tag. God wants to do something new. Und Gott wird etwas Neues tun. At the end we read. Und am Ende lesen wir. Psalms chapter 95 verse 7 and 8. For he is our God. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our Maker. For he is our God. We are the people he watches over, the flock under his care. If only you would listen to his voice today. The Lord says, do not harden your hearts as Israel did. Und dort heißt es ab Vers 6, kommt, lasst uns anbeten und uns beugen, lasst uns niederfallen vor dem Herrn, unseren Schöpfer, denn er ist unser Gott und wir sind das Volk seiner Weide und die Schafe seiner Hand. Heute, wenn ihr seine Stimme hört, so verstockt eure Herzen nicht. Oh, let our heart be open. Lasst uns unsere Herzen offen lassen. If it's hard, then let it be broken. Wenn es wirklich verstockt ist, dann lass es zerbrochen werden. It is better for God to break your heart. Es ist besser, dass Gott dein Herz bricht, than any human outside. Als irgendein Mensch draußen. Because when a person breaks your heart, he will just throw it away. Denn wenn ein Mensch dein Herz bricht, dann bricht er es und schmeißt es weg. But when God breaks your heart. Aber wenn Gott einen Zerbruch hineinbringt, he will make it new again. Dann macht er es neu. He will create something new again. Dann schafft er etwas Neues. So let your hardened heart be broken. Also lass das verstockte Herz zerbrochen werden. And hear his voice today. Und höre seine Stimme. Let his voice lead you. Lass seine Stimme dich leiten. Let you be led by the voice of God.
Sei geleitet von der Stimme Gottes. Many voices are coming into our heads. Viele Stimmen kommen in unseren Gedanken. Maybe it might be your parents. Deine Eltern vielleicht. They will say, do this, do that, do this. Tu das, tu jenes. Maybe it will be your friends say, come here, come there, come there. Freunde, die sagen, komm doch hier und komm doch da lieber hin. Maybe it may be your own flesh which is saying, do this and do that. Vielleicht dein eigenes Fleisch, was dich immer wieder treibt, das und das zu tun. But today God is ready to speak to you in His voice. Aber heute ist Gott auch bereit, immer wieder zu dir durch seine Stimme zu sprechen. He is ready to speak. Er ist bereit zu sprechen. Are you ready to listen? Bist du bereit, um zuzuhören? Are you ready to listen? Bist du bereit, um es anzuhören? Are you ready to be His flock, His sheep who are is following the shepherd? Bist du bereit, sein Schaf zu sein auf in der Weide, die dem Hirten folgt? For He is going to lead you into green pasture. Denn er wird dich leiten auf grünen Auen. And you will not lack anything in your life. Und an dir wird es an nichts mangeln. He is going to do something new in your life. Denn er wird etwas Neues kreieren. Let us read the last verse again and we're going to finish that. Lass uns den letzten Vers lesen. Forget the former things. Vergiss das Vergangene. Do not dwell on the past. Denk nicht zurück an das See, Vergangene. I am doing a new thing. Siehe, ich tue etwas Neues. Now it springs up. Und jetzt sprost es hervor. Do you not perceive it? Siehst du es nicht? I am making a way in the desert. Ich mache einen Weg in der Wüste. And streams in the wasteland. Und Ströme in der im öden Land. I believe that God is speaking this verse to this church today. Und ich glaube fest daran, dass Gott dieses Wort zu uns, zur Gemeinde spricht. This is a Rhema word for you today. Es ist ein Rhema Wort für dich. That God is speaking to your circumstances today. Ein Wort, was in deine Situation hineinspricht. Something is going to start from today. Etwas wird beginnen ab diesem Zeitpunkt. He is creating something new. Er kreiert gerade etwas Neues. He is creating the Lord God, our Creator. He's already in His work. Unser Schöpfer Gott, der alles geschaffen hat, kreiert gerade noch. We need to be ready. Wir müssen bereit sein. We need to look ahead. Wir müssen vorwärts schauen. Don't look behind and miss your opportunity. Schau nicht auf die Vergangenheit und verpasse nicht dein Zug. Don't think, okay, let him make a way and after that I will walk. Und denk nicht, ja, er macht schon seinen Weg und danach gehe ich ihm einfach hinterher. We walk by faith and not by sight. Sondern wir gehen im Glauben und nicht im Schauen. Sometimes it requires step of faith. Und manchmal ist es wichtig, auch wenn wir nicht sehen, einen Schritt im Glauben zu wagen. Even though there is nothing, we are stepping out and believing that God is going to put a way there. Auch wenn da nichts ist, ist, dass wir im Vertrauen einen Schritt setzen, so dass wir glauben, dass Gott dort einen Weg ebnet. And this is what God wants you to do in your life. Und das ist, was Gott will, dass du das in deinem Leben tust. Something new. Etwas Neues. Lose your past. Vergesse deine Vergangenheit. And hold on to the new promises. Und halte fest an die neuen Zusagen Gottes. To the future that God has in your life. Die Zukunft für dich. Do not fight for yourself. Kämpfe nicht für dich. Let God fight for you. Sondern lass Gott für dich kämpfen. He will do the right thing at the right time. Er wird das Richtige tun zur richtigen Zeit. Don't run for your own thing and try to make a way in the desert for yourself, for you will die in the desert. Und versuch nicht irgendeinen eigenen Weg zu ebnen, denn du wirst in der Wüste umkommen. But He will make a way for you. Aber er wird einen Weg für dich ebnen. And give you streams of water coming out in the wasteland. Und er wird Ströme des lebendigen Wassers And that streams of water is going to bring fruits into your life. Und diese Ströme werden letzten Endes For you, not only you are going to be blessed, but you will be a blessing for many people. Nicht nur du wirst dadurch gesegnet, sondern du wirst ein Segen sein für andere. For this is the word that God is telling you today. Und das ist das Wort, was Gott zu dir heute spricht. How many of you receive it today? Wie viele von euch empfangen es heute? Can you say I receive it? Und sagt, ich empfange es. I will not look at the past. Ich werde nicht zurückschauen auf die Vergangenheit. But I will look at the future. Sondern ich werde aufschauen auf die Zukunft. Can you say it? Repeat it again. Du kannst es wieder sagen. I will not look behind. Ich werde nicht zurückschauen. I will look ahead. Sondern ich werde vorwärts schauen. Can you say it, repeat it? I will not look behind. If you open your mouth, you can say it. Wenn du deinen Mund öffnest, kannst du es auch sagen. I will not look behind. I will not look behind. I will look ahead. I will look ahead. I will change my focus. I will change my focus. I will clarify my focus. I will clarify my focus. Can you speak louder, please? I can't even hear it. How is anyone going to hear? Bitte ein bisschen lauter sprechen. I will clarify my focus. Ich kläre meinen Fokus. I will commit myself to God's plan. Ich gebe mich Gottes Willen hin. Amen. This is what God wanted to tell you today. Amen. Und das ist das, was Gott uns heute sagen will. Shall we all stand up at this moment? Lass uns bitte aufstehen.
I want to hand over after a short prayer. I want to hand over. Und ich möchte weitergeben nach einem kurzen Gebet. Shall we close our eyes? Lass uns unsere Augen schließen. Look upon God. Auf Gott schauen. Heavenly Father, himmlischer Vater, we thank you for your presence. Wir danken dir für deine Gegenwart. We thank you that you are here. Wir danken dir, dass du da bist. And we thank you that you have spoken to us. Wir danken dir, dass du gesprochen hast. We thank you that you have told us that you are going to do something new in our life. Wir danken dir dafür, dass du gesprochen hast, dass du etwas Neues tun wirst. Help us not to look back anymore. Hilf uns nicht zurückzuschauen. But help us to look ahead. Hilf uns vorwärts zu schauen. We don't want to talk about our past. Wir wollen nicht über die Vergangenheit reden. We want to talk about the future. Sondern über die Zukunft. We want to talk about the promises you have given to us. Wir wollen über die Verheißungen reden, die Father, du gibst. Father, when Israel was in that situation, als Israel in einer Situation, they never thought they're going to be changed. Their situation is going to be changed. Sie dachten nicht, dass ihre Situation sich verändert. But you have kept your promise. Aber du hast dein Versprechen gehalten. And you have brought Israel back. Und du hast Israel zurückgebracht. You have made it an own country. Du hast sie zu einer eigenen Nation werden lassen. Your promise has been fulfilled. Deine Versprechen haben sich erfüllt. And I believe that your promise towards us is going to be fulfilled as well. Und ich glaube auch, genauso wie bei ihnen, Herr, werden sich die Versprechen bei uns erfüllen. Whatever you have promised upon each and everyone in this year. Was du auch versprochen hast jedem einzelnen hier in diesem Jahr. You are a promise keeper. Du bist ein Einhalter deiner Versprechen. You are a way maker. Du bist jemand, der den Weg you ebnet. Are a miracle worker. Du bist, der die Wunder wirkt. And we believe that you will keep your promise. Und wir glauben fest daran, dass du deine Versprechen hältst. You will do what you have said. Du tust das, was du sagst. And we will believe in you and we will praise you. Und wir vertrauen dir und beten dich an. For the things that you are going to do in our lives. Für das, was du tun wirst in unserem Leben. We give you all the glory, honor and praise. Wir geben dir Ehre und Anbetung. In the mighty name of Jesus, in den Namen Jesu. Amen. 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 Come on, let's give God a big clap of praise. Lass uns dem Herrn einen Applaus geben. Hey guys, I hope the sermon was a blessing for you. We will be uploading our Sunday sermons every Thursday on this channel. So please subscribe to this channel. Press the bell button below so that you can get notification every time we upload something. If you are living close by, we would love to see you. Come and fellowship with us. Come worship God with us. Our details are listed below. If you have any prayer requests, we are ready to pray for you. Come follow us on Facebook and Instagram. And be blessed. Thank you. God bless you.